Weißt du, der Ärger mit den Frauen ist, dass sie immer alles und jedes persönlich nehmen? Ich nicht. Das Schlimme an Männern ist, dass sie sich nicht entscheiden können. Sie sind immer so wie Schiwaschi. Na ja, wie man das nimmt. Manchmal ja und manchmal nein. Das Schlimme an dir ist, dass du keine Kritik vertragen kannst. Das ist doch eine faustdicke Lüge. Was heißt hier, ich kann keine Kritik vertragen? Das Schlimme an dir ist, dass du so eingebildet bist. Bin ich gar nicht. Obwohl ich doch nun allen Grund dazu hätte. Weißt du, das Schlimme an dir ist, dass du deine Nase immer in die Angelegenheiten fremder Leute stecken musst. Ja, was bleibt denn denn anders über ihn? Weißt du, das Schlimme an dir ist, dass du so stur bist. Du willst dich einfach nicht ändern. Was sagst du nur? Was sagst du nur?